Das Schöne ist, Hamburg steckt voller grüner Ideen. Wir haben in den letzten Jahren mit viel Herzblut für unsere Stadt gearbeitet. Dass wir das weiter tun, ist wichtiger denn je. Denn es ist Zeit für Klimaschutz, der seinen Namen verdient. Wie bewegen wir uns in Zukunft fort? Zeit, dass wir Hamburgs Verkehr voranbringen. Es ist Zeit für eine Wirtschaft, die sich neu erfindet und die Jobs von morgen schafft. Hamburg ist eine bunte Stadt. Wir brauchen Mieten ohne Wahnsinn. Es ist Zeit, dass Frauen die Hälfte der Macht bekommen. Ohne Wenn und Aber. Und es ist Zeit, gemeinsam zu kämpfen. Für eine freie und offene Gesellschaft. Die Zeit ist jetzt. Fegebank für Hamburg. Am 23. Februar grün wählen.